Das ist der Adapter. Habe ich vor 2 Jahren gekauft und jetzt aufgrund der Batterieprobleme, also weil der immer nachts warm geworden ist und die Batterie entleert hat, habe ich den jetzt durch so einen Billo-Adapter ersetzt und bin jetzt sehr zufrieden. Aber wie man sehen kann, ist es ein sehr schönes Produkt und ja, mit meinem MacBook ist der einfach nicht kompatibel, aber eigentlich ist es ein super geiles Produkt. Ja, schade.